Wir möchten gehen bezahlen. Bitte, was bekommen Essen? Ich möchte ein Ćevapčić essen. Ich möchte ein Fleisch essen. Ich möchte eine Gulaschsuppe essen. Und was möchten Sie trinken? Ich möchte ein Bier trinken. Ein Bier trinken. Ich möchte einen Apfelsaft trinken, bitte. Wir möchten bitte bezahlen. Zusammen oder getrennt? Nein, bitte. Und was bezahlen Sie? Ein Fleisch und Bier. Eine Gulaschsuppe und einen Apfelsaft. Einen Ćevapčić und ein Bier. Das macht 23 Euro. 25 bitte. Bitte, danke.